Nachmittag frei habe in der Schule, boah, ich vermisse es. Es gibt nichts Besseres, wirklich nichts Besseres, als irgendwie am Nachmittag frei haben. Am Schlafen, am Chillen, am Game. Du hast einfach Zeit gehabt für alles. Für Hausaufgaben machen, hast easy für lange Zeit gehabt. Du hast keinen Stress gehabt, du hast gewusst, du kommst am Nachmittag heim und das Beste, wirklich, ich sage euch so, wie es ist, ist der Schlaf gewesen. Was würde ich alles dafür geben? Normalerweise ist es, glaube ich, so an einem Mittwoch gewesen. Bei uns in der Schule ab der zweiten Sek ist es am Dienstag am Nachmittag gewesen. Fragt mich, wieso. Ich kann vielleicht auch drin liegen, dass ich einfach am Mittwoch vielleicht am 2 dürfen heimgehen, aber wir haben halt einfach Zusatzfach Kochen gehabt. Frag mich bis heute, warum ich das gewählt habe. Aber egal, du hast einfach können chillen. Du bist relaxed heimgekommen. Am Abend irgendwie Fußballtraining, Tennis, Golfen, Schwimmen, was weiß ich. Aber wirklich, du hast können schlafen, du hast können relaxen. Als ich ins erste Lehrjahr gegangen bin, mein Gedanke war immer gewesen: Oh, wie schön wäre es, heute einfach am Nachmittag frei zu haben, einfach nur 5 Stunden arbeiten und einen schönen Abend miteinander. Ganz ehrlich, schreibt mal in die Kommentare, was vermisst ihr am meisten am Mittwochnachmittag oder Dienstagnachmittag frei. Und das Lustige ist, meine Mama hat sich immer schon gesagt, so: Max, was machst du da? Musst du nicht in die Schule? Nein, Mami, heute ist Dienstag, ich